Also Blue muss offensichtlich ab und zu mit diesen, das ist ja unser erster Schwurm mit ihr, mit diesen Ausbruchversuchen durchgekommen sein. Und auch hinlegen ist immer ihre Methode der Wahl. Naja, mal gucken. Ihr seht, das wird spannend. Ich habe eigentlich schon entschieden, dass wir sie im Stehen scheren, aber vielleicht legt sie sich ja auch freiwillig hin. Wir versuchen es einfach so entspannt wie gemütlich, so entspannt wie möglich zu gestalten und dann wird es vielleicht nächstes Jahr besser. Mal schauen. Also wir sind heute weder ein Video noch ein Foto, denke ich, aber so sieht's aus, die Blue. Fertig geschoren. Überall so Krissel. Oh, lässt du mich anfassen? Ja, super. Ja, hast du gut gemacht. Ja, ist okay. Tschüss.